Wir rollen auf 22 Zoll. Alle drei. Guten Abend, die Herrschaften. Servus. Die Kameras sind aus, hoffe ich? Jo. Guck mal, was Alter, was soll der Welt wieder abdreht, ey? Passt alles. Tun Sie mir einen Gefallen, da wo ich drauf bin, den Teil bitte rausschneiden und löschen, okay? Okay, mitgemacht. Ansonsten wünsche ich noch einen schönen Abend. Ja, Ihnen auch. Tschüss. Wer hat sich gerade gedacht, dass das Ding klein ist, Alter? Was hast du gesagt?